Wenn tatsächlich ein Drache auftaucht, haben wir ja vielleicht Glück und er frisst die Magier zuerst. Das könnte uns genug Zeit verschaffen, um ihn zu töten. Ha! Oder sollen wir verkleiden, ha? Wäre es recht, wenn mir jemand diesen arroganten Mistkerlen die Meinung Wenn mir als Thalmor verkleide. Krieg die Nummer. würde. Für die sind wir doch nur niederes Fußvolk. Nun, wir sollten besser wieder unsere Runden drehen. Oh, wobei. Mann, ich komm doch noch. Ich hab doch einen Zauber, um Leben zu entdecken, oder? Wart einmal. Dann kannt ich wissen, wo der rumspaziert. Da drüben. Ich vermute mal, ich muss da rein, ha? Scheiße. Krieg ich den klar, ha? Was? Funktioniert scheinbar. Die Sau is tot. Wer auch immer das getan hat, ich werde ihn finden. Ihr hättet nie herkommen sollen. Scheiße. Geht da hinten los. Ich glaub, wir sollten net lang rumschlachten. Ist da jemand? Der hat mich zumindest keiner entdecken. Das weiß ich schon mal. Wer immer das getan hat, ich werde ihn finden. Besser andere als ich. Meine Rose hab ich aber eh net dabei, oder? Hab ich abgeben müssen. Information, wo sollen die sein? Da hinten. Ja, da müssen die. In die Richtung. Was? Was? Das spannt ja net schön. Der rennt rum wie ein aufgescheuchtes Hendl. Wo is er denn? Halt, der Magier. Ich wollt ihm grad den Rest geben. So, da staub ich gleich mal ab, gell? Wenn ich schon mal da bin. Ja, bin ich da links? Scheiße, wo bin ich? Da hinten. Wie komm ich da um? Der kriegt das irgendwie schön. Mir wurscht, dann verramm ich's. Was weg is, is weg. Aber die Informationen. Wo sollen denn die sein? Das is mal richtig. Genug! Genug! Ich ergebe mich! Ich habe sie wohl verscheucht. War scheinbar doch nicht so gut. Der Depp kriegt das mit mir schön. Nagelt ihn um. Gnade! Ich lasse euch leben. Genug! Was hat er genug? Ja, das ist genug. Aber dieser andere Depp. Ich tu mich grad, da bricht die Hölle aus. Ist da jemand? Scheiße. Jemand muss mir helfen. Dieser Depp hat die Informationen. Warte mal. Mein Feuer-Atronach. Euch vor mir nicht verstecken. Nein, nicht so. Warum nicht? Seht die Zukunft. Seht die Thalmor. Was? So, der Depp is schon mal tot. sagt jetzt. Aber Informationen hab ich trotzdem net. Hab ich die zwo Magier kalt gemacht? Hat der was? Oder nix, wie? Er sagt aber da ausseh. Wobei, soll ich mich umziehen? Eigentlich net, oder? Ach so, geht er noch weiter. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Gnade! Vielleicht werd's ja gsinder, wenn ich durchschleich, ha? Was sagt ihr dazu? Ich habe sie wohl verscheucht. Vielleicht sollt ich mich verkleiden. Pass auf. Wo war die Pfeife? Sagt nix dazu. Aber die tun ma weg. Tun ma weg. Kann a bissel bleed ankommen. Pass auf, nochmal speichern. Und aus do. Informationen. Die sind da drüben. Was sagt der dazu? Kurz und schmerzlos. Alles gut. Aber ich brauche das Geld. Oh Gott. Ich habe es mir verdient. Ich habe auch Ausgaben, wisst ihr? Seid euch nicht zu sicher, Gissur. Ihr seid sehr nützlich. Zumindest bin ich da drin, gell? Nicht zu sicher. Wir haben andere Informanten, die weniger abstoßend sind. Aber niemand sonst hat euch so wertvolle Informationen gebracht, nicht wahr? Hinter mir. Er hat gesprochen, nicht wahr? Er weiß, wo sich der alte Mann aufhält, den ihr sucht. Er hat es mir selbst gesagt. Den Rest eures Geldes bekommt ihr, wenn wir seine Geschichte bestätigen. Wie vereinbart. Er hat also gesprochen. Ich wusste es. Irgendwann. Da drüben steht er auch, ne? Ich habe noch zu tun. Lasst mich arbeiten. Ich weiß nicht, hab ich mir nicht meine Dinger mitgenommen? Ihr je den Rest eurer Bezahlung. Von der dunklen Bruderschaft, meine Kleidung? Scheinbar nicht. Ich könnte euch euch helfen. Probier's mal. Mit mir würde er reden, er vertraut mir. Ihr möchtet gerne mit mir hinuntergehen? Ist es das, Gissur? Sollen wir seine Fesseln lösen und euch zusammen in eine Zelle stecken? Ihr könnt ihn fragen, was ihr wollt, und sehen, was er euch antwortet. Nein, nein, ich... Ich warte draußen. Das wäre vermutlich am besten. Und jetzt raus mit euch. Delfine. Festnehmen und töten, aha. Die steht schon auf der Aufschlussliste. Na, wart mal. Die hat die Abgesandte, Elenwen, aha. Die kennen wir schon. Ich wusste. Der Kerker. Oh Gott, muss ich da noch runter? Die Wahrheit gesagt hat. Das sehe ich immer ganz genau. Das könnte der Kerkermeister gewesen sein. Er kann nicht so mit mir umspringen. Er braucht mich. Wenn ich den verramm, sag du dazu. Guter Mann. Wobei. Geht da in den Kerker? Schaut nix aus. Vielleicht aber doch. Ja, was haben wir da schon? Schön. Schätze. Keine Dietriche. Scheiße. Habt ihr welche? Der Kerker. Da, Mann.